Sommer, Sonne, Sonnenschein. Kaum neigt sich der Sommer dem Ende zu, benötigen die Haare eine Extraportion Pflege. Mit unseren 6 Aftersun-Tipps wird dein Haar nach dem Sommer wieder schön und geschmeidig. Setze auf mildes und feuchtigkeitsspendendes Shampoo ohne Silikone. So kannst du Salz- und Chlorreste gut auswaschen, ohne dein Haar unnötig zu strapazieren. Übrigens, zwei bis drei Haarwäschen pro Woche reichen völlig. Im Sommer ist dein Haar besonders beansprucht und trocken. Anschließend zum Shampoo kann deshalb eine feuchtigkeitsspendende Spülung nicht schaden. Ein bis zweimal die Woche solltest du dir zusätzlich eine intensive und reichhaltige Haarkur gönnen. Deine Haare werden es dir danken. Sogenannte Leave-In-Produkte pflegen zusätzlich und bringen nochmal Glanz ins Haar. Ein Must-Have bei Naturlocken und Wellen. Hast du gefärbte Haare? Dann empfehlen wir spezielle Farbschutzprodukte, die das Austrocknen und Ausbleichen der Haare verhindern. Nach dem intensiven Sommer nicht vergessen, Spitzen schneiden lassen. Nun kann der Herbst kommen!